ER-Diagramm übersetzen mit SQL Teil 3. Heute wollen wir die Kardinalitäten mit SQL erstellen. Dazu verbinden wir Tabellen mit dem Fremdschlüssel bzw. Foreign Key. Nochmal zur Erinnerung, Fremdschlüssel ist der Primary Key der jeweils der anderen Tabelle, mit der wir uns verknüpfen wollen. Der Primary Key der anderen Tabelle wird mit einem extra dafür erstellten Attribut verknüpft. Dieses Attribut stellt den Foreign Key dar. Es gibt zwei Möglichkeiten, einen Foreign Key zu erstellen. Die erste ist, dass er direkt beim Erstellen der Tabelle erzeugt wird. Sprich, es wurde eine gute Planung gemacht. Und die zweite ist, über den Befehl altertable den Foreign Key zu definieren. Bei beiden muss die Tabelle, auf die wir verweisen wollen, existieren. Zuerst sehen wir uns die Kardinalitäten zwischen Pferde und Rassen an. Da wir diese Tabelle bereits erstellt haben, müssen wir nun die Tabelle Pferde um ein Attribut erweitern, welcher als Foreign Key dient. Dazu benutzen wir den Befehl altertable Pferde, add column, fk Rasse ID, int not null. Nun verbinden wir das eben erstellte Attribut mit der ID der Rassentabelle. Dies erreichen wir durch den Befehl altertable Pferde add Foreign Key in Klammern fk Rasse ID References Rasse ID. Dadurch verweist das Attribut fk Rasse ID auf die andere Tabelle. Bei einer 1:n-Beziehung wird immer auf den Primärschlüssel der Tabelle mit einer Kardinalität 1 verwiesen. Sprich, das fk-Attribut muss immer in der Tabelle mit der Kardinalität n erstellt werden. Daher verweisen wir hier von der Tabelle Pferde mit der Kardinalität auf den Primärschlüssel der Tabelle Rasse mit der Kardinalität 1. Und schon haben wir unsere 1:n-Beziehung bzw. n:1 erstellt. Nun kümmern wir uns um die n:m-Beziehung der Tabellen Pferde und Futter. Da wir eine n:m-Beziehung nicht direkt erstellen können, führen wir eine neue Tabelle, eine sogenannte Assoziationstabelle, welche beide Tabellen verbindet, ein. Dazu wird diese Assoziationstabelle mit Pferde und Futter durch eine 1:n-Beziehung verbunden. Dazu erstellen wir die Assoziationstabelle Futter zu Pferde mit dem Primärschlüssel, der sich aus den Attributen Fremdschlüssel Futter und Fremdschlüssel Pferd zusammensetzt. Das fk steht für Fremdschlüssel bzw. Foreign Key. Nun definieren wir den Foreign Key beim Erstellen der Tabelle direkt mit. Dazu verweisen wir fk Futter auf Futter-ID der Tabelle Futter und fk Pferd auf Pferde-ID der Tabelle Pferde. Dafür lautet die Syntax Foreign Key fk Futter References Futter Futter-ID und Foreign Key fk Pferde References Pferde Pferde-ID. Somit haben wir auch die n:m-Beziehung in SQL übersetzt bzw. umgesetzt. Wenn du Fragen oder Anmerkungen hast, dann schreib sie unten in die Kommentare.